Rapper ohne Autotune. Vielleicht ist da wieder Schubi a cappella dabei. Gib deine Bitch, gib deine Bitch, fick deine Bitch, gib deine Bitch. Mama, I'm a criminal. Bruder, Apache ohne Autotune, krank. Ich war auf seinem Konzert. Bruder, der Typ ist Maschine. Mama, I'm a criminal, criminal, criminal. Freunde, was geht ab und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Alter. Hier spricht Alpha-Kennern. Heute schauen wir uns mal deutsche Rapper an ohne Autotune. Was war das denn bei Mero gerade? Heute gibt es wirklich keinen deutschen Rap-Song mehr ohne Autotune. Viele Leute behaupten auch, dass die meisten deutschen Rapper einfach komplett untalentiert sind. Alle können nicht singen, alle müssen Autotune verwenden, damit sich das Ganze irgendwie hörbar anhört. Aber Freunde, so ist das Ganze nicht. Manche Rapper können wirklich extrem krass singen, auch ohne Autotune. Aber andere wiederum blamieren sich einfach komplett ohne Autotune. Und ja, wir hören uns jetzt heute gemeinsam in diesem Video deutsche Rapper komplett ohne Autotune an. Und das Ding ist, auch wenn sich diese Rapper scheiße anhören ohne Autotune, die haben trotzdem ihren Erfolg, weil sie ja in ihren Songs Autotune haben. Und wenn die auf Konzerten sind, ist auch Autotune an. So, und wenn du den auf der Straße triffst, und sagt, ey Bruder, rap mir mal was vor, ich nehme auf. Wird das niemand machen, ne? Ihr entscheidet dann, welcher Rapper gut ist ohne Autotune. Es ist genauso wie, keine Ahnung, ich weiß ja nicht, habe ich auch noch nie gehört, Travis Scott ohne Autotune. Vielleicht kann der auch absolut gar nichts. Und Autotune rettet den seinen Arsch, weiß man halt nicht, ne? Genau, die wahren Künstler sind doch die Produzenten und die Beatproduzenten. Ne? Weil du, wenn du einen hast, der dich krass abmischen kann, stell mal vor, ich habe jetzt einen, der das richtig krass kann und der sagt, ey, nee, sing mal so, rap mal so. Ich mach das schon mit Autotune, ne? Hört sich das geil an. Digga, heutzutage brauchst du halt einfach gute Produzenten. Ganz einfach. Und welcher Rapper komplett versagt ohne Autotune? Also schaut euch das Video wirklich mal bis zum Ende an und dann schreibt mal in die Kommentare, welcher Rapper der beste ist ohne Autotune und welcher einfach extrem schlecht ist ohne Autotune. Vergisst auf jeden Fall nicht, diesem Video einen Daumen nach oben zu geben. Wenn wir über 1000 Daumen nach oben haben, mache ich auf jeden Fall einen zweiten Teil davon. Und ja, viel Spaß damit. Vielleicht schenken sie dir Schutz, aber keine Liebe. Wir hatten Ziele, unsere Kinder haben zusammen gespielt. Das kenne ich. Ich weiß, dass all das dich nicht interessiert. Alles, was dir gerade passiert, der alles, was dir gerade läuft. Alle Freunde, die an deiner Seite waren, hast du enttäuscht. Doch was sage ich da? Du weißt es besser. Hinter dir waren echte Männer, nicht irgendwelche Rapper. Aber alles, was du schon den Brothers grüßen. Gott soll dich, deine Frau und deine Kinder schützen. Inshallah. Streifenwagen heimgefahren werden, Mama sitzt zu Haus, weint und ist fix und hat fertig. Eine Stimme. Sorry Mama, 13 Jahre Schule, trotzdem nichts gelernt, die beste Lösung für Probleme war schon immer Jackie. Wir sind in Ghettos quartiert, man verkauft uns diese Scheiße hier als Paradies. Kopf kaputt, die Jungs sind tätowiert, denn durch die Stiche spürst du endlich wieder, dass du lebst. Mama, I'm a criminal, Mama, I'm a criminal. Boah, kranke Stimme. Mama, I'm a criminal, ohne Autotune. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mit dem Echo noch, mit dem Hall, geil. Das Auto und die Uhr, die Wohnung, wo wir wohnen. Alhamdulillah, uns geht es gut. Euer Sohn besorgt das Brot. Mein Leben ist ein Film, keine Dokumentation. Ich komm von ganz unten, doch mein Modus ja, ist seine Stimme hört man auch raus. Mein Modus ist Million. 40.000 Fans sind da, mein Bruder. Letzte Woche waren's heiß, ich bin fleißig, aber reicht nicht. Hab's heilig, jetzt reimisch und weiß ich, Girls heimlich. Schreien sagen, wenn du mit meinem Freund auf meine Sieht der Mero aus? Ich weiß genau, du hast dich gefreut. Deine wie lange ist das her? Wieder, wie du siehst, dein Peace und siehst die Sterne. Sie reden viel, weil ich Bronze werde. Nur gelbe, grüne, lila Scheine zu mir. Sie reime, wie Biggie schreibe ich. Aber ich finde so, wenn er rappt, hört er sich normal an. Der hört sich normal an. Aber vorhin im Intro, wo Autotune war, Dings, wo der hochgesungen hat, das war komisch. So Asia auf Wetter, wow, Meru, der Meru wird besser, ja, gebe ein Fick auf die Rapper, alles für mächtige Blender. Jay, und auch bisschen Bombay, dein Kopf ist Pilot, alles okay. Ich ist okay. Ich von meinem Bra und nicht von Ray. Trotzdem fick ich alles weg, bist auf Jay, und auch bisschen Bombay. Das hört sich wie original an. Aber im Intro war das komisch, was da war. Wie sollen das mal zeigen? Ich von meinem Bra und nicht von Ray. Ich glaube, Loredana ist grauenhaft ohne Autotune, Leute. Grauenhaft. Das hat man doch gesehen bei irgendeinem Auftritt. Gib deine Bitch, gib deine Bitch, gib deine Bitch, gib deine Bitch.
Die Ware ist heiß, der Atem ist kalt, ganz schwarz wie der Samra Pan, sowieso, der braucht gar kein Autotune. Die Strafanstalt, wir rollen Benz und das Koks in der Nase knallt. Kriminalgewalt. Geile Stimme. Dun, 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 dun. Geil, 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 Alter. Das ist mein Ticket für eine S-Klasse. Ich bin immer noch der Junge mit der Brechstange. Festnahme, ich muss rein, Handschelle geil setzen. Mit einem Bombe an, Knast, mit den anderen auf dem Tisch. Wie soll Mama nur die Miete zahlen? Mach ein Bruch vor auf Amphetamin, eine Flucht in einem Siebener. Ra, gib ihn über roter Bibi. Oh, Summer Roadrunner bis zum toter Bibi. Ich sehe 100.000 Frauen, doch vertraut keiner. Samra braucht kein Autotune. Der braucht nicht, Digga. Der hat schon diese rauchige Stimme von seinen 50 Malboros am Tag. In Tripolis, Ra! Belli Habibo Bandito Rino, Luciano Loco verrückt Kalito. Der braucht auch gar nichts, Digga. Witch meine Kachi wie Anne Chirie, mein eigener Movie, ich bin die Regie. Seh die kaputt durch die weiße Chemie, Kofferraum voll über Autobahn fliehen. Kinder, die nicht Eltern dann die, Sorgen am Blacker will raus, aber wie? Hungrige Chabas die Hoffnung verlieren, kein Unterschied hier zwischen Menschen und dir, Puto. Von 0 auf 100 Tubi, Leicester City. Gib mir noch mehr von Jibby, desto besser fix hier bis 10 Milli und ich schmeck mein Zibi. Wey. Bandito, Tico, Tico, Trinette, Kulos, Costa Rico, Skat, Dico, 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 Berliner Beton. Krass die Rage, was die Promo-Phase, Lokus brechen Nase, Medikin im Garten, Bruder volle Lacken und die Kachis blasen. Gang, Mamba, zu viel Gelaber, Khalas, Aas, Rom, Mohammed Salah, komm mit deinem Bunker und hol mir den Dahab, Bruder. Ich find's geiler, wenn Leute ohne Autotune, weil dann ist das auch viel geiler bei Konzerten und so. Ich hab da ja schon Luciano auf Konzerten gehört, Apache auf Konzert gehört, das ist viel geiler, wenn die dann live singen. Natürlich treffen die nicht immer alle Töne, aber man hört es einfach raus, dass es live ist und nicht so Playback, wisst ihr, wie ich meine? Keine Ahnung, wenn ich jetzt irgendwann mal rappen würde, ich bräuchte bestimmt auch Autotune, keine Frage, aber ich bin noch nicht erfahren. Digga, was soll ich denn machen? Keine Ahnung, weiß ich nicht, ich kann es nicht sagen. Ich bin ehrlich, ich habe noch nie was Krasses aufgenommen oder irgendwie sowas. Ich war noch nie richtig im Studio, habe noch nie was Richtiges aufgenommen. Da kann ich nichts zu sagen. Ich musste das auch mal testen. Flex! Logos Rock, gang, gang. Bandito, Bandito, Rino. Bandito, Rino. Bandito, Rino. Gang, gang, gang. Bevor man Kohle sah. Und guck uns heute an. Überall Eis, Eis an den Hälsen, Eis an den Handgelenken. Die Kronleuchter glitzern und helfen, unsere Vergangenheit zu verdrängen. Sag mir, wer. Oder Apache sowieso Künstler des Jahres. Der bringt doch am 31. was raus. International steigt der Kokainerkurs. Ich hatte die Wahl zwischen Straße und AIDA-Tour. Jeden Tag durchs Fegefeuer schafft es mit Willenskraft. 44 Freestyle nachts in der Innenstadt. Aber ich würde auch raushören, dass das Miami Yassin ist. Das hört man raus. Das ist der von Kokaina. Kokaina. Lucky Strike, Zigarettenqualm, damals immer grün hinter den Ohren, wie Skater Valentine. Ah, will die 2 Mio, Luft und Liebe reicht nicht. Sippe French Vanilla in der Luxus Suite mit Sidechicks, statt Gottesruhe. Ich fühlte mich wie Buscapé, häng mit dem Bandolero Sub, Balamula B. Alhamdulillah, danke Gott, uns geht es allen gut. Miami hat auch eine Königin wie Hatshepsut. Berlin lebt, zweiter Teil, Ukraine, Araber, Kapital, Samra Bravi, Boateng und Alaba. Berlin gegen Galata, alles kann passieren. Wie bei den einfach Formen, Beat von Sonnenbank Flavor. Wollte Beat gern probieren. Mein Bruder Samra wartet drauf. Das heißt ein falscher Blick und es artet aus. Jetzt rasten alle aus. Bruder, was für Kokain. Gib mir nur ein Beat und ich mach alle drauf. Feine mit dem Messerkill. Weißer Staub, bunte Pillen. Vier Blocks, beste Pillen. Patsch hat sowieso eine kranke Stimme. Auf Facebook, Jackie Chill. Keine level. Aussage. Alles kommt zurück und du bist keine Ausnahme. Bitte mach nicht auf krass, ich schieb nur Hass auf diesen Bass. Mach da ein Freestyle, tot als Tom, nee, hole der Money. Mach nicht auf OG und ich hole die aus wie Paper. Ich seh dich später, grüße mein Bruder Zebra. Ich höre, ich hab es ja nicht raus, dass das da dran ist irgendwie. Beende deine ganze Karriere mit diesem Flows, stell dir die Show. Mutterficker, denn ich baller wieder meine Lieder, baller deine Ballerina, fahr dann auf immer. Mutterficker, hört sich ein bisschen anders an. Dein Rap ist Game, so wie Drumia und dieser Motherfucker fickt dich. Oder hört dir raus, dass das da dran ist. Nein, baller dann mal blind, Mutterficker, und du weißt dann Bescheid, kein Text. Und ich ficke deine Mutter und ich brauche Tablet. Mutterficker, brauche kein Text, brauche kein Connect. Du bist gefickt, Digga, check meine Packs oder zeig mal Respekt, so wie El Patron aus dem Bauch. Ganz leicht. Ich hab deine Mutter, deine Frau. Du bist gefickt, deine Mutter, deine Frau. Bin ich immer noch derselbe? Oh, Stefan, was geht?
habe ich Zähne, lila, ne Scheine, Rolex, Daytona, ein Jungs aus Kosova, die Platte. Ja, bei dem, der braucht auch kein Autotune, Digga. Hört sich ja 1:1 an. Gegen Spiel um dein Umsatz, um Haus und Feld, um Frauen und Geld, um Hab und Hut, um all dein Mut, bla, Pamela, Brad Pitt oder James Pitt. Boah, wie kann man so eine Stimme haben? Der braucht einen neuen Kehlkopf. Digga, wie geht das? Stimme ist schon krass. Alle meine Brass, nochmal schöne Grüße nach Martin. Okay, ey, Freestyle, ey, du Scheiße. Nachts hat Dach, Kratz in einem Park, Stimmen den Markt, gegen den Staat. Du weißt, wovon ich rede. S-E-R-O-E-S. Oh, die Songs von dem feier ich gar nicht, Digga. Wie heißt der nochmal? Ich hab den Namen vergessen. Irgendwas auch mit Mero, ne? Cerro El Mero, genau. Cerro El Mero, Enno, Lero. Ich hab kurz gedacht, das wäre sie mehr. Komm mal ein bisschen näher. Komm mal ein bisschen Waller Film, weiß bleibt schon, ihr lasst die Pisser platzen. Will die Welt gehen aufs ganze Digi. Comeback, Kartell. Ja, die letzte Zeit war turbulent, affekt. Ich mach mal den Packen, nur beste Volley im Bett. Tastbar, Face, weil kommt Platz. Digga, gib mir links, rechts, komm wie Ombar. Meine Gang macht Geld, lebe den Vortrag. Man hört auch raus, dass er Zuma ist, aber viele Wörter sind verschluckt irgendwie, Alter. Gib Stopp, SKP, pack mal dein Honda. Dreh durch, Jalla, geben Gas, die Bomba. Und wir gehen alles weg, der lieber ist ein Sponsor. Das ist doch nicht Fahrt, Freunde, Mann. Das waren die deutschen Rapper ohne... Das ist doch nicht Fahrt. Das war... Zuna, was ist das? 50.000 Dicker für Iced Out Ring. 50.000 Dicker für ein Iced Out Ring. 50.000 Dicker für ein Iced Out. 50.000 Dicker für ein Iced Out Ring. Yes. Ach, zeig dir jetzt auch, wie ich das mit Autotune an, ne? Das wäre jetzt nice. Yes, Sir. Jetzt muss ich noch einen Ring machen lassen für 50.000, weil ich es gesagt habe. Weil ich es gerappt habe. Ich will das mal jetzt hören im Programm, Digga. Safe Edges. AP Skelly rechts, KT Skelly links, wenn mein Code bringt, ist es scheiße. Digga. Ja, sie zieht am Blatt und ich an ihrem String. 50.000 Dicker für ein Geist out. Das ist ein Unterschied wie Tag und Nacht. Ey, was einfach Autotune ausmacht, ne? Wenn man das richtig einsetzt. Was geht ab? Durch offline gehen, habt ihr Bock noch mitzumachen, mitzuhören, mitzugucken? Hallo? Ja. 1000 Euro. Aber ich finde das wenigstens korrekt von dem, dass der das einfach so öffentlich zeigt, weil damit, ne, nicht nimmt er sich selber auseinander, aber damit zeigt er einfach, was Autotune ausmacht, ne? Ist einfach gestört. I start rain. Fahr im Porsche durch die Streets, als wäre ich James Dean. Wie er dann noch mit dem Kopf so macht. Ich schwimme, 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 baby. Schwimme, daydream. Und ich an ihrem String. Eure nur ein Eis dort ring. Fahre durch die Straßen, so wie James Dean. Fahr im Porsche durch die Straße, dicker, so wie James Dean. Fahr im Porsche durch die Straße, ja, als wäre ich James Dean. Ja, ja, und jetzt hören wir mit Autotune. Alle direkt, boah, nächster Hit von UFO. Mal lauter. Rüben links. Gekühlte Drinks. James Dean. Mach doch mal lauter. Was ist das denn? James Dean. Say cheese. Deine Wippe, Bamme, Bühne, Schöne, Töne, Tee. Ich schwimme, Fimme, Fimme, so als wäre ich James Dean. Und völlig still, wie ich Bamme, Fimme, Fimme, Pay, Dean. Jetzt. Ja. Oha, guck mal jetzt. Alter. An ihrem String 50.000 Dicker für ein Iced Out Ring. Dean, fahr ein Porsche durch die Straße, ja, als wäre ich James Dean. Alter! Das hört sich gut an. Als hört sich wohl links. Ja, AP Skelly rechts, Katy Skelly links. Hör mein Kopf.
Train. 50.000 Dicker für ein Iced Out Rain. Fahr ein Porsche durch die Straße, ja, als wär ich James Dean. Das ist krass, ne? Oder was sagt ihr, Leute? Das ist schon heftig. Was? Ach, geil, ey. Man muss es nur richtig einsetzen können. Ey, ich muss mir auch mal Autotune hier runterladen. Ist das schwer? I start rain. Ja. Durch die Straßen, ja, als wär ich James Dean. Ficke Bitches wie Beyoncé, so als wär ich Jay-Z. Ey, der fühlt das auch noch richtig, das feier ich. Ich bin Jay-Z. Ficke Bitches wie Beyoncé, so als wär ich Jay-Z. Ficke. Straßen, ja, als wär ich James Dean. Chill mit Bitches wie Beyoncé, ja, als wär ich Jay-Z. Was muss man denn da machen? Legt er das dann dreimal hintereinander übereinander und. Ich mag den Flow nicht so. Fahr ein Porsche durch die Straße, ja, als wär ich James Dean. Chill mit Bitches wie Beyoncé, ja, als wär ich Jay-Z. Boah, das hört sich gut an, Digga, Mann. Krass. Hier seht ihr es gerade, schwarz auf weiß. Es ist einfach nur der Sache. Also, wenn er das alles selber macht, Respekt, Digga. Hat er keinen Produzenten? Der chillt ja einfach gerade selber hier. Als wäre ich James Dean. Als wäre ich Jay-Z. Das war schon stabil, Alter. Oder? Ach geil, guck mal. Und ist genauso wie mit Einsätzen, wenn man eine richtige Kamera hat. Digga, ich check's nicht. Warum hängt die sich denn immer auf? Immer wenn ich die Szene wechsle, hängt sich diese Kamera auf. Irgendwas stimmt hier nicht. Beats bekommt das zugeschickt, er nimmt aber auf. Ja, normal, Beats, denke ich mal schon, dass er die selber zugeschickt bekommt. Der nimmt es hintereinander auf und cuttet sich das, was ihm gefällt, zurecht und legt Autotune auf die Audiospur. Okay. Ja, ey, wie geht das denn? Ich will auch mal hier Autotune runterladen. Autotune. Muss man bestimmt kaufen, oder? Jetzt gleich hört ihr mich auch. And the killer be James Dean. Oha, hier Autotune 100 Euro, 80 Euro. Was ist das denn, Alter? Plug-in. Autotune VST. Ey, ich habe davon gar keine Ahnung. Also ich bin in dieser Materie gar nicht drin, was Beat-Produzenten und produzieren und sowas angeht. Nelson kann das auch. Das habe ich so oft schon vorgehabt, mit Nelson einfach mal so einen chilligen Abend zu machen. Wo wir dann bei dem chillen und dann einfach, der muss das noch alles richtig einstellen bei sich mit Autotune und so, und dann machen wir einfach so ein bisschen Faxen und so. Hätte ich eigentlich voll mal Bock gehabt. Vielleicht kann man das auch mal streamen oder so, das wäre auch mal eine geile Idee. Wäre mal was anderes. Hol den Jungen in den Stream. Bruder, Nelson ist gerade Quarantäne. Quarantäne, weil seine Mutter, glaube ich, Corona hat. Und der muss jetzt auch zu Hause bleiben. Dicker, ja, und James Dean. Und kleine Bitches, die aussehen wie Jay-Z. Hör doch auf, Digga.